Für das, was jetzt passiert, muss man eindeutig die Hut aufsetzen. Nice, Digga! Wie man unschwer erkennen kann, habe ich mir eine Penis-Vergrößerungsmaschine bestellt. Nochmal grosses Dankeschön an jeden einzelnen Dude, der im 12-Stunden-Stream gespendet hat. Es sind, für die das nicht mitbekommen haben, 2100 Franken zusammengekommen. Ich habe die 2100 Franken genommen, privat verdoppelt und jetzt haben wir hier einen PC. Und ich habe den bestellt bei MIFCOM und ich sehe jetzt dann, schon wie die Haters reinkommen und sagen, MIFCOM ist viel zu teuer, bla bla bla. Digga, wir schauen das alles noch an. Der ist heute angekommen und ich tue den jetzt eröffnen. Wehe Dr. PC seht scheiße USS denn detscht's. Ja, Digga, holy shit, Dude, Alter. Der PC sieht fucking geil aus. Die werden noch nie so einen geilen PC gesehen haben. Hört ihr mich? Schnipp, schnapp, schnappi ab. Ich habe Angst, dass ich mit PC reinschneide. Bro, wieso funktioniert das nicht? Lieber Kunde, in den Wintermonaten ist der von Ihnen bestellte PC bei der Auslieferung längere Zeit niedrigen Temperaturen ausgesetzt. Ja, Digga, interessiert nichts. Braucht man das? Chat, was ist das? Weiß ich nicht, für was das ist. 1, 2, 3. Da ist das Ding. Du musst nichts machen, das Zeug ist bei den meisten Komponenten dabei. Das brauchst du alles nur, wenn du irgendetwas nachrüsten willst. Okay. Nachrüsten, als hätte man zu wenig Rüebli fürs Mittagessen gemacht. Dann musst du auch nachrüsten. Das ist gut gewesen, Chat. Alter, die haben so Dinge mitgeschickt, wo man in ein Boot rein tun kann, das Boot fährt. Das ist übel nett. Moskau, Moskau. Adi Totor 20 sieht das erste Mal einen PC lüften und denkt, es ist ein Bootmotor. Digga, ich habe mir ein Boot bestellt, kein PC. Ich weiss nicht, was euch das Problem ist. Chat, warte, slow down. Ui, Memo. Tu dich erden, bevor der PC an. Stimmt, das habe ich wie muss ich mich erden, Chat? Wie muss ich mich erden? Ich meine, ich bin ja am Boden geblieben, aber ich muss mich trotzdem noch erden. Ich bin so abgehoben. Ich bin nicht mehr abgehoben. Ja, aber Bro, ich bekomme den nicht raus. Er kommt raus. Da ist umgekehrt. Chat, da ist umgekehrt. Was muss ich jetzt machen? Muss ich ihn umdrehen? Digga, das Pack ist jetzt die ganze Zeit umgekehrt da gestanden. Ey, Digga, Chat, macht jetzt mal nicht diesen. Kann ich ihn jetzt umdrehen? Jetzt seht ihr dann meinen PC zum ersten Mal. Ich habe ihn, Chat. Ui! Jetzt ich stecke das Schmuckstück mir Wend Let's GSEH. Chat, ich glaube, ich kann ihn im Stream jetzt nicht einstecken. Weil es hat geheißen, ich muss das erst aufmachen und dann die Transportsicherung rausnehmen. Wette, Minecraft legt auch dort drauf. Ey, Digga, Mann. Ich als guter alter PC-Expert kenne mich natürlich extrem gut aus. Mit den Zahlen, die ich jetzt so vorlese. Das ist mein Spezialgebiet. Wir haben hier innen ein MIFCOM High-End... Okay, das ist das Gesamte, das ist noch nicht drin. Das ist jetzt für alle Nerds, was interessiert, aber ich nehme an, ein paar Folgen im Chat. Crosshair ICU 465X RGB schwarz Glasfenster. Ich glaube, das ist die Hülle. CPU, jetzt wird's spannend. AMD Ryzen 7 5800X 8x3,8 GHz 32 Megabit L3 Cage. Wenn es nicht besser geht als das, dann weiß ich auch nicht. MSI B550 Gaming Carbon Wi-Fi AMD. Ist das nice? Okay, jetzt kommt die Grafikkarte, auf das wartet ihr alle. Wir haben drinnen eine Nvidia GeForce RTX 3070 8 GB MSI Ventus 2X OC. Wieso haben wir keine 3080 drin? Weil die auch nicht verfügbar sind. WDF nur 3070, nicht mal 3090. Ja, Digga, komm, habt euch die Fresse, Alter. Ich glaube, 3090 wäre momentan so viel wert wie der ganze PC. Alle 3080 sind in meiner Bitcoin-Farm. Eben, das ist das Problem, Digga. 16 GB DDR
3000 Crosshair Vengeance LPX Black Ref S Bulk, keine Ahnung was das ist. Dann haben wir SSD 500 GB Samsung 970 Evo Plus und einmal 1 TB Samsung 860 Evo. Tönt cool. Ist da drinnen. Dann haben wir noch einen Fan. Da drinnen sind sogar Fans, Chat. Crosshair ICU H100i RGB Pro XT. Dann noch ein Cap for Hydro Pro XT MIFCOM Logo Black. Und dann ist da drauf iOS Sierra ist drauf und ein ACC Power Cable. Die keine Ahnung, was er gekauft hat. Es heisst Corsair, nicht Crosshair. Bro, Digga, ja, ich weiss doch selber nicht, Alter, Mann. iOS, ja, da ist iOS drauf. Ich habe da Mac installiert auf dem PC. Nee, chill, da ist Windows 10 Home 64-Bit Version, MIFCOM, MILF, irgendetwas drauf, keine Ahnung. Ich würde mal so sagen, Chat, auf dem PC läuft Word mit 15 FPS. Für die Leute, die sich mit PCs auskennen, was denken ihr, wie viel hat der kostet? Tun mal schätzen. Wie viel hat der PC allein gekostet? Die scammt. Was scammt, Chat? 3.700. Schau, jetzt hat es so PC-Experten drin, die so sagen, wenn ich das alles selber gekauft hätte, wäre es viel billiger. Stabile PC, Adi, danke vielmals. 3.800. Der PC hat gekostet, ich glaube, ich bin mir aber nicht sicher, ich glaube, er hat gekostet 2.700 Franken. 2.700 Franken hat der PC gekostet. Und jetzt können wir natürlich die Dudes sagen, das ist schon viel zu teuer, wenn ich alles selber gekauft habe. Wäre es billiger geworden, du bist dumm, wieso bestellst du bei MIFCOM? Aber ihr müsst wissen, erstens habe ich keine Zeit, um das selber aufzubauen. Und zweitens habe ich keine Lust, um das selber aufzubauen. Drittens habe ich zu wenig Erfahrung, um das alles selber rauszusuchen. Und genau für Leute wie mich, die ja so etwas wollen, aber nicht Zeit haben, nicht die Ahnung haben, ist genau MIFCOM. Und logischerweise ist es dort teurer, weil sie übernehmen ja die ganze Beratung. Und außerdem kann ich sagen, wenn ich das selber zusammengebaut hätte, dann hat er nicht funktioniert am Ende vom Tag. Ich habe es mit einem Kollegen, der sich gut mit PCs auskennt, haben alles rausgesucht. 3080 ist nicht verfügbar gewesen, 3070 ist drin. Ja, los, Digga, komm, habt euch die Fresse, Digga. Ich mache nie mehr Spenden-Stream und mache keine Streams mehr. Stream geht jetzt offline, Digga. Nee, Spaß. Danke vielmals an alle, die gespendet haben. Der hat 2700 gekostet. Die restlichen 1300 Franken sind noch Bildschirm, Kabel, USB-Switch und alles, was noch dazu kommt. Aber das sehen wir dann beim nächsten Mal. Wenn es wieder heisst, der Adi zeigt sein neues Setup. Lasst ein Like da auf YouTube, den Kanal abonnieren. Wir sehen uns beim nächsten Video.